dir gern sagen, dass... Ich weiß. Ich weiß, dass du schrecklich unglücklich bist. Ja. Dass du es nicht mehr aushältst, stundenlang auf mich zu warten. Ja. Dass ich das ändern muss. Lena, du bist herrlich. Du hast erraten. Und es wird sich ändern. Wir sind doch fast verlobt, Christine. Oh, fast, fast. Bei Ihnen ist alles immer nur fast. Wissen Sie was? Ich bin fast sicher, dass ich Sie nie heiraten werde. Christine? Ich bin 20. Ich möchte mich auch amüsieren, wie die Mitzi. Ist Ihr Liebeskummer sehr schlimm? Ich bin nicht verliebt und ich habe auch keinen Kummer. Also, da muss man ja etwas für Sie tun. Bitte schön, fühlen Sie sich nicht verpflichtet, mich zu unterhalten. Sie möchten gerne allein sein, ich auch. Tun wir halt vor den Leuten so, als gehören wir zusammen. Das genügt doch. Absolut. Jeder schließt sein Türchen zu. Gute Nacht, gnädiges Fräulein. Was war denn neulich Abend mit Ihrem Kopf? Bin davon überzeugt, dass Ihnen da oben eine Dame herumspaziert ist. Stimmt's? Stimmt. Aber es ist aus. Sie ist fort. Diese Briefe zu verbrennen, das ist ein Kinderspiel, aber sie zu vergessen. Meinst du, ich erlaube meiner Tochter, sich bis in die späte Nacht herumzutreiben, mit weiß Gott wem? Also heraus damit. Was hast du zu sagen? Nichts, Papa. Gar nichts. Nur, dass ich glücklich, unbeschreiblich glücklich bin. Ich betrete mein Haus und dein Geliebter geht. Das, nicht wahr, hat für dich einen unwiderstehlichen Reiz. Versuch nicht zu lügen. Ich kenne seinen Namen. Man hat dich auch gesehen, wie du sein Haus verlassen hast. Du glaubst doch nicht, dass ich mich verteidige. Fritz, ist was mit dir? Nein, nein, überhaupt nicht. Du kommst doch zurück. Sag mir, dass du zurückkommst. In den nächsten Tagen. Sag mir es. Ja, warum denn nicht? Warum hast du Angst? Weil ich noch nie jemanden so geliebt habe wie dich. Und nie mehr jemand so lieben werd. Fritz. Christine. Ich schwöre, dass ich dich liebe. Für immer.